Hallo und herzlich willkommen da zurück bei mir auf meinem Kanal mit Cities Skylines und wir schauen meiner Stadt zu beim Wachsen. Ich bin jetzt da schnell im nicht schnell Vorschub, schnell Vorlauf, schnell. Ich bin am Fürespulen sozusagen. Und ja. Wir haben da schon wieder ein paar kleine Probleme, würde ich sagen. Da hat es anscheinend in denen not enough educated workers. Also wir haben zu wenig gebildete Leute um momentan. Das finde ich ja sehr schade eigentlich. Mal schauen, das ist, glaube ich, unsere Highschool. Das sind 972 in Ausbildung. Ja, dann ist das halt so. Und wie sieht es da aus? Nein, das ist nicht das. Das? Nein, auch nicht. Wo ist meine Schule? Da ist sie. 296. Ups, alles klar. Was auch immer. Dann ist das halt so. Jetzt muss ich mal schauen, ich kann da ein bisschen weiterbauen eigentlich. Theoretisch. Übrigens, was ich noch gemacht habe in der Zwischenzeit, wo ich schnell Pause gemacht habe sozusagen, ich habe noch schnell unser Darlehen zurückgezahlt. Wir sind schuldenfrei. Also das heisst, über das Geld, das da unten steht, über das können wir auch verfügen. Und ja, wir können eine Busstation bauen. Ist das nicht genial? Okay, dann machen wir auch eine Busstation. Wieso auch nicht? Busstation würde ich doch gern. Ah, wir haben gar nicht so viel Geld, also können wir das sowieso schon mal vergessen. Wieso nicht nochmal eine Schule bauen? Wir bauen jetzt nochmal eine Schule. Schulen sind sehr wichtig. Bildung ist sehr wichtig. So, bam. Und wie viel kostet denn eine Highschool? Die kostet 24'000. Ja, das Geld haben wir schnell wieder. Bauen wir dann auch noch mal schnell eine Highschool. Dass wir sicher das Problem nicht haben von ungebildeten Leuten. Das wäre sehr schade, wenn unsere Stadt an dem würde fehlen. Anscheinend brennt es irgendwo. Ja, da ist ein verlassenes Gebäude. Ich würde sagen, wir reissen doch das gerade mal schnell ein und das da auch. Ist noch irgendwo etwas? Irgendetwas? Dann kann ich dich doch auch gerade einreissen. Einfach so, wie ich es kann. Und dich auch. Einfach so, wie ich es kann. Dich auch. Ja, das war, glaube ich, schon gewesen mit den verlassenen Gebäuden da. Ein weiteres Problem, wieso dass wir so wenig Strom hatten, habe ich herausgefunden. Es war sehr lustig gewesen. Das Kraftwerk hat gebrannt. Darum haben wir zu wenig Strom gehabt. Jetzt habe ich das Problem bin ich jetzt ein bisschen umgangen, indem ich jetzt da einfach noch eine weitere Feuerwehrstation gebaut habe. Wird mir zwar gesagt, da sei jetzt am Arbeiten, aber irgendwie steht da immer 0 von 6. Also eben, da hinten ist etwas abgebrochen. Ist sehr schade darum. Was willst du machen, wenn die Feuerwehr nicht schafft? So, ups, nein, da habe ich nicht wollen. So. Aber was ich auch wollte, ist zum Beispiel, wie wäre es mit Upgrade Roads? Cannot upgrade this to this type. Wieso nicht? Das geht da anscheinend überall nicht. Das heisst, wir müssen irgendwann mal ziemlich viel Geld in die Hand nehmen, um auf die da upgraden. Die kostet 50. Nein, was? Nein, die kostet 60. Das ist viel. Nein, ich mache jetzt mal so viel ich kann. Und da geht's nicht. Das ist blöd. Da geht's dann aber wieder. Da muss ich dort vielleicht die zwei Gebäude ein bisschen umsetzen. Da geht es auch nicht wegen der Deponie und da geht es auch nicht wegen dem Kraftwerk. Aber ja, mehr braucht es eigentlich auch gar nicht. Oder doch? Nein, mehr braucht es gar nicht. Das ist absolut okay so. Aber das regt mich jetzt ein bisschen auf, dass das nicht geht. Und zwar, es ist wegen der Pumpstation und wegen dem Kraftwerk. Ja, nur da haben wir halt ein kleines Nadelöhr, mit dem müssen wir jetzt halt leben. Wie viel Geld haben wir? Wir haben noch 21'000, das funktioniert. Ich denke, das müsste so funktionieren. Ach komm, wir machen es nicht. Wenn wir schon dran sind. Dann richtig, oder? Okay. Alles klar. Da könnte man eigentlich, aber ich weiß nicht, ob das gescheit ist. Weil das Problem ist ja, dass wir da überall so die Spezialgebäude haben. Jetzt müssen wir da mal schauen. Also zuerst muss ich da mal den da wegreissen, Bams. So, okay. Also wo können wir nicht bauen? Da können wir nicht bauen. Und zwar wieso nicht? Weil... Keine Ahnung. Da müsste es doch gehen. Da geht's nicht. Okay. Und zwar wahrscheinlich wegen dem Gebäude da. Jetzt müssen wir mal schauen. Was ist da? Da ist die Feuerwehr. Wegen der Feuerwehr geht's jetzt nicht. Relocate Building. Würde ich sagen, tun wir doch das mal da rein. Dann können wir nämlich da weitermachen. Da geht's nicht wegen der Schule wahrscheinlich. Was haben wir da? Wir haben da die Polizei. Tun wir doch die Polizei mal da rein. Und das da ist die Medical Clinic. Die könnten wir eigentlich da rein tun. Oder da, da sieht es nicht schlecht aus. Okay, du kannst da rein. Bam. Und da haben wir noch die Schule. Die Schule, die tun wir... Wo kann man die Schule hin tun? Da. So. Jetzt haben wir ein bisschen Geld aus dem Fenster rausgerührt, aber dafür wird es... Oh, da ist ja auch noch etwas, hä? Tun wir die Schule da hin. Dann können wir nämlich, was sind die Straßen? Das sind die Straßen. Die da noch machen. Die da, die da, die da, da, da. Das funktioniert. Jetzt habe ich da ein bisschen blöd gebaut, habe ich gerade gesehen, weil jetzt der Streifen natürlich extrem klein geworden ist. Das heisst, die Straße werde ich nicht erneuern, die untere da ebenfalls nicht. Aber wir haben dafür da überall wunderbar Platz. Da würde ich sagen, mache ich da drauf auch noch grad und da drauf auch noch. So. Dann tun wir das Ganze neu ausweisen. Das da ist auch. Dann haben wir das da auch. Und dann müsste das eigentlich funktionieren. Da ist nichts, da ist auch noch so, da noch so und da so und da so. Und da. Und da. Okay. So, haben wir etwa 20'000 Stutz aus dem Fenster rausgerührt, aber ich bin absolut zufrieden. Weil jetzt haben wir einen viel besseren Verkehrsfluss. Da ist wieder das Gebäude zum Abreißen und tschüss. Jetzt haben wir da sozusagen unsere Hauptstraße durch. Und früher oder später will ich da einen Kreisel machen. Wie viel kostet ein Kreisel? Da sind Kreisel. Small, Large. Der ist doch schon recht large, hä? Und der Small, der könnte man eigentlich da so? Nein. Also so, wenn ich das gesehen habe, dürfte der Kreisel, jetzt müssen wir noch schnell Pause machen. Wie viel kostet der? 7600. Okay, so schlimmstenfalls müsste ich dann halt schnell einen Kredit aufnehmen. Das hat mir ja von Anfang an schon nicht gepasst da. Den Kleinen wollen. Wieso macht man das nicht so? Nein, warte jetzt. Wieso kann man das nicht drehen? Man kann das nicht drehen, oder? T. Okay, ich gehe in die Optionen. Ah, Gameplay. So, Build, Animation up, Build, Pan, Kamera, Rotate, Kamera, Rotate, Kamera, Rotate, Kamera, Zoom, Kamera, Debug, Output, Panel, nein. Also anscheinend kann man das, ah doch da. Pause, normal, Quick Life, bla bla, Select, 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 City Info, Create, D-Zone, Select Info, bla bla bla, Crime, Health, Helping, bla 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 bla. Das sind die Sachen. Map Editor, Terrain Tools, Water Tools, bla bla bla, Forest Tool, Increase Brush. Ich würde eigentlich noch mal gerne das Zeug können drehen. Roads. Nein, man kann es nicht drehen. Anscheinend nicht. Schade. Dann haben wir jetzt ein kleines Problem nämlich. Wie wäre es mit Folgendem? Wir machen da ein Large. Geht das? Das geht so nicht, wie ich das eigentlich möchte haben. Oder geht das doch? Wenn ich jetzt... Das wäre aber genial. Das wäre super genial. Jetzt ist die Frage. Das ist ein kleiner. Das ist ein grosser. Ich brauche den grossen. Nein, das ist... Was? Small. Large. Nein, ich mache den kleinen. Ah, das ist einfach dämlich, ist das. Jetzt muss ich da das erste Mal... Highway, Large Roads, so. Und jetzt ist ja das so, die kommen alle von so, das heisst, ich brauche da eigentlich One Way. Sagen wir bis da hin. Und dann kann ich das löschen. Und dann da den Kreisel setzen. Wieso dreht der sich so dämlich? Ab und zu funktioniert es, ab und zu nicht. Und ich frage mich ernsthaft, wieso? Wieso kann ich das nicht... Oh. So hätte ich doch das gern. Jetzt. Okay, das kommt so. Dann, was wäre, wenn ich das so würde machen? Okay, dann müsste ich da noch ein bisschen mehr. So, bam. Und dann nochmal eine. Jetzt haben wir natürlich zu wenig Stutz. Okay, dann müssen wir jetzt da gleich nochmal schnell. Gut. Okay, also da kommt der Verkehr von so. Oh. Da bräuchte ich da ja eigentlich nochmal einen kleinen. Nein, einen kleinen. Wo dann so geht. Soll ich das riskieren? Also momentan, das sind ja die, die reinkommen. Und was, wenn ich jetzt das einfach würde so machen, dass ich würde sagen, von daher geht noch eine Straße da hin. Das war jetzt aber falsch gewesen, weil ich brauche ja eine Straße, die nur in eine Richtung geht. Nämlich so. Ich glaube, das ist nicht einmal so schlecht gelöst. Mehr oder weniger. Dann muss ich die Straße da so verbinden. Und dann die Straße so verbinden. Und das Straßennetz steht wieder. Mehr oder weniger. Es sieht zwar nicht gerade sehr gut aus, aber wir testen es. So, okay, also da kommt der Verkehr von der Autobahn in die Stadt rein. Die gehen jetzt da alle ins Industriegebiet runter. Und die gehen da in unser Städtchen rein. Mal, ich konnte es umschiffen, das Ganze. Mit dem Stau. Was irgendwann mal wird geben, zwangsläufig. Vor allem geht es mir ja auch darum zu schauen, dass jetzt steht es da einfach. Wie wär's, wenn ich jetzt da würde sagen, das weg. So, jetzt. Sieht es nochmal ein bisschen besser aus. Irgendwie. Ja, mal, jetzt gefällt es mir langsam. Jetzt gefällt es mir langsam. Das sieht doch schon viel flüssiger aus jetzt. Ja, da haben wir halt immer noch den kleinen Engpass. Oh. Das Polizeiauto fährt im Polizeiauto hinten an. Okay, alles klar. Ich frage nicht. So, eigentlich müssen wir Industrie. Wir brauchen Industrie. Also machen wir auch Industrie. Wir haben ja da ganze Haufen Industrieplätze frei. Ich habe mal einmal gesagt, die werde ich nicht ausweisen, weil ich weiss nicht, in welche Richtung dass ich bauen will. Aber ich glaube, ich muss das jetzt so machen, weil sonst komme ich da auch ins Zeug rein. Und da bekomme ich auch gerade Industrie und da auch und da auch. So, bam. So, ob das fruchtet oder nicht, sehen wir wahrscheinlich im nächsten Video. Weil die Zeit ist schon wieder rum und ich kann nicht immer so extrem überziehen wie beim letzten. Darum würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge von Cities Skylines und ich muss sagen, das Game hat mich jetzt schon absolut gepackt. Es ist genial, es ist absolut genial gemacht. Ein wunderschönes Game. Und ich hoffe, ihr seid dann auch wieder dabei, wenn ich wieder mal feile und machen und tun. Also bis dann, habt einen schönen. Ciao, ciao.